Shalom Aleichem. Dem 20. Dezember 1883 in dem Städtel Nezhen, Tschernigower Gegend, ist geboren geworden Mani Leib Brahinsky, wo sie später bekannt geworden wie der Poet Mani Leib. Bis 11 Uhr hat das Singele gelernt in Cheder, aber die Urimschaft hat getrieben, auszulernen sich ein Fach. Und sein Fach ist geworden auf lange Juren ein Kamaschenstepper. Wie ein Sach andere jüdische Hevre ist Mani Leib so verhabt geworden mit der Revolutionwinden, als man ihn viele zweimal arrestiert und aufgehalten in Twisse. Das letzte Mal hat sich ihm eingegeben zu entläufen. Durch England kommt er nun in New York in 1905, wo er besetzt sich schon aufständig. Er arbeitet wie ein Kamaschenstepper und schreibt Lieder, wo seinen Gewehen in ganz nahe in alle Protim. Er ist geworden der präsentativste von der Schreibergruppe Junge. Die Junge haben gewollt sich befreien von jeder Tendenz und Musseraskel, hereinbringen dem jiddischen Motiv, schaffen eine neue poetische Lexik, Form und auch viele schreiben Lieder, Leshem Lieder. Von seinem ersten literarischen Tritt in New York ist Mani Leib gewesen verbunden mit dem Vorwärts. Er trug seine Lieder in jeder Sonntagsausgabe. Sind 1946, wenn er verlost sein Meluche, wird er ein ständiger Mitarbeiter in der Zeitung. Sein 50-jähriger und 60-jähriger Jubiläum sind gefeiert geworden mit der warmsten Beziehung zum beliebten Dichter. In Meschach von seiner ganzen literarischen Tätigkeit wie ein Poet ist er uns eine kleine Zahl von seinen Liedern in einer Buchform. Aber seine Lieder und meisterlich für Kinder sind gedruckt geworden in verschiedene Ausgaben. Ohne 1953 ist Mani Leib krank geworden. Mit ihm angenommen in Deborah Sanatorium und dennoch in Liberty Sanatorium von Arbeiterring, woher hat ausgehorcht sein letzten Atem. Ich will euch jetzt dort überlehnen ein Lied von der Sammlung Lieder und Ballades. Mein Mame ist eine Schöne und eine Bleiche und eine Weiße wie ein Taub, die Uhr wie Schnee, zwei dünne Pasmes fallen von ihr Häub und Schabes dich in Seidenschwarzen geht sie ständig ungetan, auf ein golden Ketel auf ihr Herzen, ihr kahle Medaillon. Und Augen hat mein Mame, grüne Augen, groß und Sohn, was rot. Und als sie kickt, ein Menschen in die Augen, wird jenem Menschen gut.